Ich bin eh zu meinem Onkel hingegangen und hab gesagt: „Onkel, was hat denn die Tante?“ „Na“, sagt er, „die Tante spinnt, die glaubt allweil, sie is a Hen.“ Und ich hab gesagt: „Ja, Onkel, wie lang hat sie denn das schon?“ „Na“, hat er gesagt, „a ganzes Jahr.“ „Ja, warum bist denn net früher zum Doktor gegangen?“ Hat er gesagt: „Sei net so blöd, ich brauch ja die Eier.“ Sonst geht's natürlich net viel Neigs. Aber nur, ja, mei Mutti, mei Mutti, die is so berühmt worden. Ja, die hat mit dem Küchentomahawk hat sie zwei Einbrecher niedergehaut. Ja, weißt eh, was a Küchentomahawk is? A Nudelwalger. Ja, mit dem Nudelwalger hat sie zwei Einbrecher zusammengehaut. Aber so große, mein Lieber. Und dann ist die Polizei gekommen und die Presse ist gekommen und alle waren da und haben gesagt: „Gratuliere, Sie haben gleich zwei Einbrecher zusammengehaut, so a schwache Frau.“ Und da war's der Mutti peinlich. Sagt sie: „Na, das war nur a Irrtum. Ich bin hinter der Tür gestanden mit dem Nudelwalger, weil ich was gehört hab. Und auf einmal geht die Tür auf und ich hab so einen Zorn gehabt. Ich hab nur zugehaut. Und dann hab ich die Augen aufgemacht, da sind die Einbrecher da gelegen. Ich hab nämlich geglaubt, mein Alter kommt schon wieder besoffen von der Feuerwehrübung.“ Mein Papa ist nämlich bei der Feuerwehr. Ja, und überall, was die Feuerwehr brauchen, da ist der Papa. Beim Hochwasser ist er und wenn's wo brennt und beim Zirkus, wenn a Viech oder was auskommt oder was. Dort ist er überall, mein Papa. Und einmal beim Hochwasser, da haben wir einen Wirbel gehabt. Da hat er umeinander zusammengekramt, da hat er müssen ausrücken und ich geh auch immer mit und so halt. Und einmal haben wir Hochwasser gehabt und da hat der Papa so gegraben und ich bin neben ihm gestanden. Auf einmal ist ein Hubschrauber von der Gendarmerie dahergekommen. Ich hab ihn eh schon lang gesehen. Und da hat der Papa geschrien. Ich glaub, er hat schon ein bissel einen Rausch gehabt. Hat er geschrien: „Fredi, duck dich! Da ist einem Trottel a Dreschmaschin davongeflogen!“ Ja, und bei den Bauern, weißt, wo das Hochwasser war, da hat ein Deutscher, ein Urlauber hat gewohnt. Und wir haben dort gearbeitet, der Papa, der Herr Feuerwehrhauptmann und ich. Und dann ist der Urlauber komische Klo. Ja, un der Bauer, der war aa traurig. Ja, weil durch des Hochwasser hat sei Kaiwerl nimmer saufen wollen. Un da war er ganz verzweifelt. Un da is er zu meim Papa gangen, hat er gesagt: „Sie sind eh bei der Feuerwehr. Sie müssen eh alles wissen. Was soll ich denn tun, dass mein Kaiwerl wieder zum Saufen anfangt?“ „Ah“, hat der Papa gesagt, „das geht ganz leicht. Dem Kaiwerl brauchen Sie nur en Feuerwehrhelm aufsetzen.“ Ja, du, das geht aber wirklich, weil dann haben wir dem Kaiwerl en Feuerwehrhelm aufgesetzt, dann hat das Kaiwerl so lang gesoffen, bis es umgefallen ist. Aber du, weißt was, mein Papa, der ist mutig, mein Lieber. Vom Zirkus ist ein Bär ausgekommen und da hat halt auch müssen die Feuerwehr ausrücken und mein Papa auch. Und da ist er halt ausgerückt. Und so halt, nicht? Und dann hat mein Papa den Bär erwischt, ganz allein. Und ich hab gesagt: „Papa, du bist mutig.“ Sagt er: „Gell, ich hab gewonnen, mein Lieber. Ich hab den Bären gepackt und hab ihn wieder eingesperrt.“ Gesagt: „Du Papa, ist eh gut, dass du gewonnen hast. Was glaubst, wie du als Bettvorleger blöd ausschaust?“ Und einmal haben wir in Leoben eine Übung gehabt, weißt eh, auf der Murbrücke. Und da hat der Papa gespritzt. Da hat er so die Spritzen gehabt und hinten hat der Kommandant gesagt: „Wassermarsch!“ Oh, mein Lieber, erst. Da ist er, aber der ist marschiert. Und der Papa hat gespritzt wie ein Wilder. Und da ist ein Engländer über die Brücke gegangen und das hat der Papa ganz übersehen. Den hat er in die Mur reingespritzt. Weißt, wie der geschrien hat? „Help me“, hat er immer geschrien. „Help me!“ Und der Papa hat runtergeschrien: „Hättst gescheiter schwimmen gelernt, nicht Englisch, brauchst nicht ersaufen.“ Ja, bei so einer Feuerwehrübung, da kann's aber schon gefährlich sein, weil bei der letzten Übung hat den Papa ein Hund gebissen. Ja, und da ist der Herr Doktor gekommen und der Papa ist im Zimmer gelegen, weißt, was er gehabt hat? Die Tollwut hat er gehabt. Mei, das war gar der Herrst. Der hat aber wild geschaut. Und da sind wir rein zum Papa, die Mutti und ich. Und da ist er im Bett drinnen gelegen und hat er so einen Zettel gehabt und hat er geschrieben. Und die Mutti hat gleich geredt. Sagt sie: „Mei, Papa, stirbst du leicht jetzt? Mir scheint, du machst dein Testament.“ Hat er gesagt: „Na, gusch, Alti, jetzt mach ich eine Liste, wen ich zuerst beiß.“ Wenn der Papa von der Übung heimkommt, da hat er am nächsten Tag immer so einen Katzenjammer. Da ist er ganz weiß in der Früh. So schlecht schaut er aus. Da muss man Sonnenbrühen aufsetzen, dass man ihn überhaupt anschauen kann. Bei der letzten Feuerwehrübung hat er so einen Rausch gehabt. Und am nächsten Tag hat er gesagt: „Fredi, mir ist so schlecht und so einen Blödsinn hab ich zusammengeträumt. Ich hab die ganze Nacht geträumt, ich bin ein Russ. Und ich hab nur Stroh gefressen.“ Hab ich gesagt: „Papa, ist ja wurscht, das war eh nur ein Traum.“ Sagt er: „Sei still, du blöder Bua, schau rein ins ausschlafen, dass ich ihn net überhört. Und wir haben ein Kuckucksuhr und der Papa ist eini bei der Tür und der Kuckuck, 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 Kuckuck. Mei, jetzt hat sich der Papa gefürcht. Jetzt hat er sich gedacht, er muss selber achtmal dazuschlagen, weil sonst erschlag ich ihm die Mutti. Und jetzt hat er selber achtmal dazugeschlagen, wie der Kuckuck. Und die Mutti hat mitzählt. Und dann war sie ruhig. Und dann ist der Papa schlafen gegangen. Und in der Früh haben wir einen Wirbel gehabt, wie der Papa und ich aufgestanden sind. Da haben wir gesehen, wie die Mutti am Tisch herumsteht und bei den Kuckuck umeinander reißt und vorn anschaut und hinten anschaut. Und so halt, net? Und da hat der Papa gesagt: „Was ist denn?“ „Ja“, sagt die Mutti, „bei den Kuckuck muss was haben.“ Sagt der Papa: „Na, wie ich gestern heimgegangen bin, hat er so deutlich geschlagen.“ „Ja“, sagt die Mutti, „aber nur viermal.“ Dann hat er noch achtmal geschlagen. Und da hat sie ihm zweimal aufgestessen und dann hat mir das Viech noch die ganze Kuchel zerspieben. Und jetzt haben wir ein neues Spritzenhaus, haben wir, und eine neue Feuerwehrspritze und da hat mein Papa eine Rede gehalten und so halt. Aber ganz eine kurze Rede hat er gehalten, wegen der Feuerwehrspritze. Da hat er gesagt, die Feuerwehrspritze soll so sein wie eine alte Jungfrau. Immer bereit, aber keiner will's haben. Und dann hat mein Papa das Kommando gehabt. Und dann hat er gesagt: „Feuerwehr, hab acht, richt euch!“ Und dann ist er wild worden. Der Papa hat gesagt: „Sie da hinten mit dem roten Kappel, Sie sind ganz aus der Einteilung. Für Sie gilt das auch.“ Und dann bin ich hingegangen und sag ich: „Papa, sei still, das, was du anschreist, ist ja nur ein Hydrant.“ Na ja, da ist der Papa wild worden, hat er gesagt: „Guschbua, bei der Feuerwehr müssen auch die Akademiker guschen.“ Und dann ist der Papa mit der Feuerwehr abmarschiert. Und weißt, wie das geht? Das kann ich dir genau zeigen. Willst du das hören, wie das geht? Ja, weil das kann ich nämlich machen. Schau, mit dem Krampuspapierl. Ja, weißt du, und das Krampuspapierl, das muss ich da so hertun. Und du wirst sehen, wie das geht. Und da hat der Papa geschrien: „Feuerwehr,